Das Ding bricht gleich, Alter. Ey, Marc regelt das schon. Oh, scheiße. Ey, warte, lass mal. Warte, Wir halt mal fest. Das kriegst du so nicht hin. Halt mal kurz die Marc, Kamera. Marc, komm. Meine Fresse, Junge. Danke, ja. Ey, er regelt das hier, pass auf. Der Doktor kommt. Dr. Marc Ebel, dem Arzt, den die Frau vertraut. Der Arzt, der Geld und andere Leute Fotzen fickt. Das bringt nicht. Hä, da unten ist doch auch ein Riss. Wo denn? Oder nicht? Soll ich durchgucken? Da. Da ist doch auch schon einer. Eigentlich seiner, aber er hat ihn. Warte, Marc, gib Ey, warte, hast du mal einen Hammer? Hast du mal einen Hammer? Marc, kann ich heute Abend was wirken und so chillen ein bisschen? Also Weil ich hab zu Hause den mega Stress. Weil ich krieg zu Hause nicht mal was zu essen. Meine Mama, ich meinte so letztens zu meiner Mama. Ja, weil wegen dem Ticket. Was ihr denn so? Ich meinte zu meiner Mama, können wir kurz was besprechen? Und sie meinte so, nee, mit dir rede ich nicht. Alles? Ja. Na, das ist doch jetzt doof, was du da machst. Nein, Der Rahmen ist nicht so gut. So, komm, geh doch mal von Ey, Ray der weg. Raum ist hier stabil. Ja, es kommt drauf an, was du machen willst, ne? Oh. einer Vorderrad aus. Ey, lass mal Vorderrad und Gabel rausnehmen. Eigentlich mehr machen. Aber Nee, das ist zu dick. Nein, da ist das Gerät. kommt drauf an, wie mit Dirk kannst du da nach kriegen, ne? Verschieben. Er regelt. Ey, er bricht das Oberrohr. Ja, du soll doch brechen. Alter, aber wie das hält, man, der hätte ja noch lang gefahren. Alter, wie das auch vibriert am Hof. Kriegt ihr keinen Ärger von euren Eltern oder so? Ja, doch, Sehe ich so doch. aus? Müssen MC40 angefangen. Ich bin halbweise. Unsere Eltern machen so. Man holt sich an dem Gerät, Alter. Wie ist dein Vater? MC Philly ist unser Homie, das ist ganz egal dann. Der regelt das. Könnt ihr vielleicht aufhören, das Ding zu zerstören, damit wir das noch benutzen können? Welches denn? Hä, er benutzt das doch selber noch. Er wechselt doch nur den Rahmen aus. Ja, wieso macht ihr den dann kaputt? Was wollt ihr noch hier noch Weil der gerissen ist, du kannst ja nicht mehr fahren. Guck den Dann Rahmen mal an. stirbst du. Wenn du, stell dir mal vor, du fährst damit und der bricht im Flug durch. Dann bist du geht kaputt, die verbiegt dann. Dann Ey, warte, stell mal auf. Stell mal das Bier. alle. Kann meiner hier die Dings halten, den Okolyten? Ja, Hier, erst komm, am Kamera. Casino, komm, wir rufen jetzt Clemens an. Aber ihr dürft nicht kaputt machen, solange ihr nicht da bin. Wenn ihr jetzt durchbrecht. Könnt ihr mal kurz aufhören, Jungs? Ich weiß, es macht viel Spaß, aber nur mal ganz kurz.